Hallo und willkommen zu Marias Koch zu Hause. Ich freue mich sehr, dass ihr heute wieder dabei seid. Heute nehme ich euch mit auf eine kleine kulinarische Reise nach Frankreich. Wir sprechen über ein Gericht, das dort wirklich jeder kennt und das hierzulande oft etwas unterschätzt wird, das französische Hähnchenfrikassee. Dieses Gericht hat eine lange Geschichte. Es stammt aus der traditionellen französischen Küche und ist eigentlich ein Klassiker der Hausmannskost. Ursprünglich wurde es in ländlichen Regionen zubereitet, wenn man ein Huhn hatte und es besonders schonend und aromatisch zubereiten wollte. Der Name Frikassee kommt übrigens aus dem Französischen und bedeutet so viel wie in Stücke geschnitten und geschmort. Die Besonderheit liegt in der hellen, cremigen Soße, die mit Eigelb und Sahne gebunden wird und oft mit Champignons und einer leichten Zitronennote verfeinert wird. In Frankreich selbst ist das Hähnchenfrikassee bis heute sehr beliebt. Es wird oft als Sonntagsgericht serviert oder wenn die ganze Familie zusammenkommt. Jede Region hat dabei ihre eigene kleine Variante. Mal mit mehr Sahne, mal mit einem Schuss Weißwein oder mit frischen Kräutern aus dem Garten. Was ich an diesem Gericht so liebe, ist seine Eleganz. Es ist kein aufwendiges Festmahl, aber es fühlt sich trotzdem besonders an, weil es mit so viel Liebe und Geduld zubereitet wird und die Aromen richtig Zeit haben, sich zu entfalten. Heute findet man das französische Hähnchenfrikassee natürlich auch in vielen Bistros und Restaurants, aber es ist vor allem ein Gericht, das von Generation zu Generation weitergegeben wird. Ein Stück französische Esskultur, das einfach glücklich macht. Vielen Dank, dass ihr heute bei Marias Koch zu Hause dabei wart. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da und abonniert den Kanal für weitere Geschichten und Rezepte. Bis zum nächsten Mal und macht es euch schön gemütlich. Le soleil danse sur les toits, la ville s'éveille déjà. Le parfum du pain chaud traverse les rues doucement. Dans la cuisine du matin, les rêves commencent leur chemin. Les casseroles chantent un peu et la journée devient heureuse. Dans la cuisine, de comme du bon pain et chaque rire dans chaque rire dans l'air ressemble à une lumière. Les fenêtres s'ouvrent au soleil, les cafés brillent à merveille. Une chanson d'accordéon fait danser la saison. Dans la cuisine du matin, les rêves commencent leur chemin. Les casseroles chantent un peu et la journée devient heureuse. Dans la cuisine, de comme du bon pain et chaque rire dans l'air ressemble à une lumière. Les parfums flottent dans la rue comme une histoire bienvenue. Et chaque note qui s'envole fait sourire les casseroles. Dans la cuisine du matin, les rêves commencent leur chemin. Les casseroles chantent un peu et la journée devient heureuse. Dans la cuisine, de comme du bon pain et chaque rire